Der Hemi-Akku-Staubsauger H120K bietet eine beeindruckende Reinigungsleistung mit einem leistungsstarken Motor, der 120.000 Umdrehungen pro Minute erreicht. Dank der Dirt Detect-Technologie passt der Staubsauger die Saugkraft automatisch an die Verschmutzung an, was eine effiziente Reinigung ermöglicht. Mit einem Gewicht von nur 1,5 Kilogramm ist der Staubsauger besonders handlich und einfach zu bedienen, ideal für Senioren und Frauen. Das exklusive Luftkanaldesign sorgt für eine langanhaltende Saugleistung und reduziert die Verstopfung des HEPA-Filters um 50%. Der Staubsauger verfügt über ein umfangreiches Zubehörset, das alle Reinigungsanforderungen abdeckt, einschließlich einer speziellen Bürste für Haustierhaare. Das 5-stufige HEPA-Filtersystem gewährleistet eine Reinigungsrate von 99,9% und schützt gleichzeitig vor Schimmel und Bakterien.